Am Anlagensee in Tübingen öffnet am heutigen Freitag das Wreckfestival seine Tore. Den Besuchern, die den Platz im Laufe des Abends sicher noch füllen werden, bietet das Festival auf vier Bühnen zahlreiche Bands und DJs. Getreu der Tradition des Festivals gibt es auch wieder Diskussionen zu politischen Themen und Workshops. Mehr Bilder sehen Sie morgen bei uns.